geht in einer entgrenzten Welt? Büro oder zu Hause? Arbeit oder Freizeit? Fakt oder Fake? Live, virtuell oder hybrid? Automatisiert oder doch darüber reden? Selbstgedacht oder ChatGPT? Inkludiert oder außen vor? Kür oder Pflicht? Und wer ist denn hier die Chefin? Die Grenzen verschwimmen. Was bedeutet das für mich? Für uns? Für meine Organisation? Und was bedeutet das für den Change an sich? Was geht in der entgrenzten Welt? Change Management Werkstatt. 24. und 25. April 2024. Face to Face, hier bei 1 und online.